Reichlich wasserscheu lernte ich erst spät zu schwimmen. Es reichte nicht ganz für das Freischwimmerabzeichen. Ich blieb distanziert, immer auch ängstlich, in tieferen Becken vorm offenen Meer. Ich musste mich nur hin und wieder eine Zeit lang über Wasser halten, um mich abzukühlen. Ich war so lang nicht baden, trocknete aus, brannte aus. Nun will ich hart trainieren, um mich frei zu schwimmen, zu neuen Ufern, blauen Buchten.